Ich bin da jetzt mit dem August im alten Ruamköller herunten und deine Leidenschaft ist das Gurkerlmachen. Und wie viel machst denn du da im Jahr? Na ja, so ungefähr 300 Glasl. 300 Glasl, ja, da steht eh schon jede Menge. Heuer warst du schon fleißig. Ja, auf jeden Fall. Ich hoff, dass ich so viel zusammengebracht hab, dass wir für unseren Betrieb, dass das für ein Jahr wieder reicht. Und wie machst du die? Welche Grundzutaten gibst du da rein? Ja, wir haben da Gott sei Dank im Ort noch einen Gurkerlbauern. Darf man die holen von dem Bauern. Ich kauf ihm's eh an, zahl ihm's. Und dann schneid ich die und dann hab ich da mein eigenes Rezept. Und die sind sehr begehrt. Und viele Gäste kommen und sagen, und eine Schüssel Gurken muss man da dazugeben zu der Jausen. Ja, das glaub ich. Das ist richtig was Gschmackiges. Ja, ja, sind wir froh, dass ich's machen kann. Ich mach das mit Leidenschaft. Werden wir sehen, wie lang was ich noch machen kann. Ja, hoffentlich ganz, ganz lang, dass die Gäste das auch genießen können. Lassen wir uns überraschen, nicht? Ja.